So Leute, was geht ab? Ich denke nicht, dass uns Armitrix ansatzweise striken wird, wenn ich hier Werbung auf meinen Nacken mache. Hier haben wir M2 Competition 2019er. Und ja, das Ganze mit einer Armitrix Abgasanlage. Und ich würde nur sagen, wir gönnen uns den puren Sound, so wie es hier steht. Ah, okay. Also die Abgasanlage ist auf jeden Fall mit Fernbedienung. Also Abgasanlage geschlossen. Ah, okay. Mit App auch steuerbar. Nice. Armitrix ist halt immer übertriebenst laut, aber so heftig den Klang gibt ihr jetzt nicht raus. Ich hatte ja einen 1er, eine 140, und wenn ihr dort nur den Mittelschalldämpfer perfekt bearbeitet von jemandem, der es echt gescheit macht, habt ihr schon einen genialen Sound und ist nicht mal zu laut dann. Also könnt ihr leise und laut fahren, je nachdem. Geschlossen, offene Klappe. Wenn Endschalldämpfer original ist, das hört sich sehr, sehr geil an. Und wer dann noch lauter gehen will, muss natürlich den Endschalldämpfer noch straight machen. Oder eine Downpipe, hatte ich auch nicht. Das macht natürlich auch wieder viel. Und dann habt ihr aber einen genialen Sound. Aber die machen schon sehr, sehr geile Abgasanlagen. Für welches Auto habe ich mir dem letzten Armitrix Abgasanlage angeschaut? Die sind halt schon geil. Boah, ich weiß es nicht mehr. Ich weiß es echt nicht mehr. Okay. Der M2 kommt so fett, Alter. Das ist so heftig. Ja, also, wie gesagt, das war eine Armitrix Abgasanlage auf einem M2. Wie gesagt, im Endeffekt, was ihr an eurem Auto machen wollt, ist natürlich eure Sache. Der Sound ist okay, aber man kann auf jeden Fall günstiger bessere Ergebnisse erzeugen. Ich sag mal so. Sei nur so am Rande gesagt. Aber Video ist natürlich unten verlinkt. Könnt ihr auf die Webseite gehen, euch Abgasanlagen bestellen. Wie gesagt, wer Bock hat, checkt die einfach ab.